Die doppelte Staatsbürgerschaft war in meinem Leben gleichzeitig ein sehr großes und sehr kleines Thema. Grundsätzlich habe ich bisher immer gedacht, ich hätte die Wahl zu sagen, hier oder da bin ich heimisch und hier oder da lasse ich mich nieder. Ich glaube, mit dem Brexit hat sich das erledigt. Ja, die Kulturfrage ist bei mir sehr, sehr spannend. Ich habe die deutsche Staatsbürgerschaft, ich bin loyal zu meinem Geburtsland. Mein Vater ist Niederländer. Ich bin halt dementsprechend halb Niederländer. Also es ist ja irgendwo auch ein Teil Geschichte, der damit einfließt. Ich finde, dass es überhaupt nicht schlimm ist, dass man die Ursprungskulturen, die einfach zum Familienstammbaum dazugehören, sich einfach identifiziert mit. Ob ich zuerst Deutsch war oder zuerst Englisch, wer will mir das denn sagen? Das ist ja eine Frage, auf die gibt es keine Antwort.